Minus 1500. Ich bin doch nicht so in deiner Nähe. Also grad vorne bin ich bei 446 minus 1517. Okay. Also ich bin immerhin bei 454. Das ist doch schon mal etwas. Okay, ja, also, Das andere geht noch ein bisschen. Oh je. Ja, aber wenn ich jetzt so weiter buddle, wie gesagt, ich muss ja noch ins Fluss. 1600 Blöcke vorwärts. Oh shit, ey. Ja, genau. Du siehst, was mich erwartet. Also ich kann sonst noch, warte, ich glaube 9 TNT dabei. Ich kann dir sonst geben. Also kontrolliert explodieren lassen, das kann ich noch nicht. Ich bin da eher der Chaot, ich spreng gerade alles. Ja, einfach immer eins nach dem anderen. Und schon hast du kontrolliert. Hallo, ihr Judasse. Ui, hallo du Jude. Ich meine, hallo. Hey, nein, so meine Bezugsperson ist die einzige, die mich ein bisschen versteht. Ich bin ja etwa 1,3, etwa 1,93. Und ich Voll. ist Also der nur, eher, Bro, bevor du jetzt irgendwie persönliche Sachen sagst, der Stream läuft, gell? Ja, nein, keine Ahnung. Mich regt es einfach auf, dass ich nicht mein eigenes Bett darf da annehmen. Sie Ach motzen, so. dass ich mein eigenes Bett nicht darf da annehmen und muss auf so einem 90er Bett pennen. Wieso darfst du dein scheiß Bett nicht dort hinein? Keine Ahnung. Was für Ich einen meine, der Erik ist ja auch verschissenen so Sinn gross, macht etwa wie, oder das? gleich gross wie ich, wenn nicht grösser. Und ich meine, er hat wahrscheinlich auch Probleme mit dem Bett. So nicht fragen. Echt? Ich könnte. Ah! Ja, schon. Ich mich eben schon. Ich mich eben schon, leider. Nein, Wieso habe ich jetzt wieder Eier in meinem Winter? ich kenne es selber auch. Ja, ich könnte eben langsam ausrasten, Mann. Echt. Mein Zimmer sieht heute aus wie ein Ikea-Katalog. Immer steht. Ah ja, ZKW, du bist ja eh lernen. Und dann immer ab. Ja. Hä? Ah, er baut immer wieder zu ober mir. Ah, nein. Hast du Früchte dabei? Ich denke, Ja. Doch, ich habe immer Früchte dabei. Ich habe immer Früchte dabei. Immer. Ich bin am Bauen, gell? Okay, ich komme auch. Ich tue gerade einen Tunnel bauen zum Spawnpunkt, zum eigentlichen. Aha, du Also machst. Du Ah, du darfst, ja, bist dort dabei dran. Dann gehe ich ja, zu. genau, von der anderen Base aus, baue raus grad. Aha, so dass es nachher einfacher geht. Ja, easy. Genau. Dann würde ich sonst mal anfangen. Ja, voll. Ich würde sonst mal kurz den Grundriss legen für mein Türmli. Und dann würde ich auch gerade kommen. Ja, und ich würde mal sagen, Sali miteinander und herzlich willkommen bei einem weiteren Part von Minecraft mit mir, dem Green Jay, und der anderen zwei noch dabei so. Hallo, Hallo ich würde gern und in seinen scheiß hallo. Kommentar-Dingsbums da in seinen Vorlauf, Einlauf, Verlauf Ja, gern du hast rein. jetzt schon verkackt, ich bin schon fertig. Ach so. Wie ist das jetzt gestern gegangen mit einem guten Kreis machen? Ich kapiere das nicht. Ich habe meinen Papagei wieder, Yeah, verloren habe bei der Map, was mich rausgehauen hat. Ich bin da am nice. Tunnel bauen, plötzlich höre ich hinten dran, ein Papagei. Ich dachte, hä? Und siehe da, mein Papagei schon. Was hast du? Es ist kein Zombie rum. Hör auf, so zu tun, als wäre Ah, ein ups. Zombie rum. Da. Das ist ein Hilfe. Was? Ich mach doch gar nichts. Nein, der Papagei will da wie ein Zombie tönen. Ach so. Ja, sie macht Geräusche nach, die sie in der Umgebung kennt. Oh, cool. Ja, und ich habe das Schweinezombie bei mir innen gehabt. Also nein, doch, bei mir innen, beim Netherportal, wie es durch ist, gekommen. Und dann höre ich die ganze Papageien da oben so tönen, als wäre ein Zombie. Und Ja, bei mir, meine tönt die ganze Ja, meine tönt die ganze Zeit wie ein Creeper. Echt? Ja. Hat er es noch nicht abgelegt? Nein, er tönt immer wie kurz bevor er zündet, das. Genau das macht nicht, denke immer um so Scheiße, wo ist das Viech, wo ist das Viech? Ah, Scheiße. Oh, das Scheiße, psycht sicher hart rein, Mann. Jawohl. Jawohl. Ja, wie beim Heisäckel ist es genau so gewesen. Hey, die Viecher haben nur so Geräusche gemacht. Ich kann mir fast vorstellen, du bist irgendwie Schizo. Am Durchdrehen, Mann. Einfach all paar Sekunden. What the fuck? Na, ah, du scheiß Papagei. Und das Problem war, wenn da wirklich einer rum war, hast du ihn nicht unbedingt gemerkt. Jawohl, mit der Zeit denkst du, ja, ist eh nicht. Ja, voll, dann plötzlich macht es einen Hit, ups. Oder explodiert es dann wirklich und du denkst, Scheiße. Ja, sag nicht. Hey, ich drehe durch, ich habe da nur noch Käse. Scheiße, okay, dann bist du am Arsch. Keine Schaufel bei mir. Scheiße, ich auch nicht. So, also Du ich mit bin bei Schaufel? minus 1525. 525. Voll. Du bist schon bei mir. Hey, Oh, ich hab doch ups. gesagt, am Samstag sind ja die Sozis bei uns gewesen. Dass ich ja mega Glück gehabt habe. Ja. Ich hab doppelt Glück gehabt. Oder hast du in den Tunnel runterkommen? Ich komm sonst in den Tunnel runter. Müsstest du die einfach abbauen. Alles klar, mach ich. Nein, ich hab mega Glück gehabt, mein Sozi ist doch gekommen. Durch das, dass die Wohnung einfach komplett dunkel war, hat sie gedacht, wir sind am Schlafen gewesen, aber ich habe komplett reingeraucht im Zimmer. Okay. Und ich darf im Zimmer nicht rauchen. Ich bin bei 465 minus 1485. 1500. Na, warte mal schnell. Gang auf 446. Ah, 46. 585. Und dann kannst du dich eigentlich gerade runtergraben, sofern du auf nichts triffst. Okay. Dann gehst du eigentlich gerade in den Tunnel runter. 46, 1588. Moment. Ich hoffe, dass es einfach nicht dazwischen ist, weil ich bin auf 12. Wieso bin ich auf 12? Hä? Ja, oben dran habe ich gerade Wasser. Hey. Warte mal. Ja, ich hoffe, du triffst auf mich. Ich habe da Wasser. Tropft mir drüber. Okay, warte, ich muss da zuerst wieder raufgehen. Ich muss ein Loch zumachen, weil ich habe jetzt eine Idee. Ich mache einen Doppelturm mit einer Brücke oben drüber. Oder so, ja. So, weißt du, so wie die Zwillingstürme in Zürich. Ja. Zürich! Hat der Green Jay. Ja, du. Immer doch. Ach komm. Also du hast Koordinaten, gell? Jupp. Okay, weil dann gehe ich vor und grad weiter. Voll easy. Richtung Fluss zu. Ich sag. Das heisst, irgendwann retour säckeln und noch auf. Scheiße, ich habe keinen Dreck mehr. Oh, Dreck. Dreck. Oh, nicht schon Voll. wieder. Ich hasse dich. Ich bin so nicht Fan von dir. Ja, jetzt kann ich das Telefon nicht abnehmen, Schätzeli. So, und da man in Minecraft nie einfach direkt unter sich soll runterbuddeln, machen wir das so, dass ich da Ja, jetzt da habe ich einfach schon einige immer so Fehler mache. gemacht, aber ich mache es trotzdem immer wieder, weil es Spaß macht. Es könnte sein, dass du wahnsinnig viel aussammelst, wenn du in meine Richtung kommst. Nein, das glaube ich weniger. Gell? Nicht? Nein, da mein Inventar voll ist. Ja, ist gut. Ah, ich lasse da wirklich das Zeug liegen hinter mir, das ist abartig. Eben, siehst du, ich bin auch nicht gerade anders, wenn man auf der Schiene hockt. Ja, aber ich mache es nicht mit Absicht, ne? Ich mache es auch nicht mit Absicht. Nein, gar Ich nicht. schenke euch nur amigs Brot und Äpfel. Ja, Glowstone mit drin und ja, gut. Das Ja, ist ja nur Glowstone, habe ich gedacht, ich könnte es sicher brauchen. Hey, ich bin hure verschrocken. Schau so hinterher, schau heute vor an, ich klotz vor der Herzkrise. So, oh, wir gehen die Spitzhocke hinein. Oh, weißt du was? Machen wir das so. Dann kann ich da gerade Darum habe ich immer noch ein paar Steine Eisen sammeln. Selber dabei. Ja, ich habe jetzt gerade So. Und wir sind auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Bist der Hallo, Erste. Der Erste, was wagt, uns zuschauen. Voll. Ich hoffe, du siehst etwas. Ich weiss, es ist gerade recht dunkel da, aber ich muss mich gerade nur straight abbauen so. Mal schauen, ob meine Zürich. Ja, denke ich schon. Hast du den Tunnel, wo hast du eigentlich den Tunnel angefangen zu graben? Hast du ihn einfach weitergegraben? Gerade Ende, nein, gerade Ende. Ja, eigentlich mehr oder weniger, wir können das Gleis dort ansetzen, aber das würde im Fall nicht. Dann lassen wir es lieber so sein. Ja, voll. Weißt du, dass du eigentlich musst aussteigen und neu wieder musst einsteigen. Ah, wir könnten ja einen Stopper hermachen. Aber wir haben keine solchen Gleise, die müssen wir zuerst noch machen. Ah. Ja, und das Schöne ist, an einem Tunnel zu graben auf der Höhe, man findet immer wieder Dias. Schick, schick. Nice. Ja, ich habe gestern mit der Schwo noch gefarmt. Hey, aber anders. Nein, ich kann nicht mehr Wir haben können. einfach angefangen an, einfach blockweise zwei Block hoch, einfach je einen auszulassen und dann haben wir angefangen an graben. Einfach mal frisch fröhlich drauf losgraben. Ja, chillig. Ja, Oh, das fick. sind irgendwie 1000, ich glaub, mehr als 1000 Blöcke weit sind wir gegangen. Okay. Läuft? Ja, du, wieso nicht, oder? Was? Kann man machen. Dann sind wir einmal zurück und ich so, wow, wir finden ja immer noch etwas. Also graben wir einfach weiter geradeaus. Und es hat sich gelohnt. Und wir sind mit recht viel Retour gekommen, bis wir dann nachher in der Mine sind gelandet. Dann haben wir eine Mine gefunden. Ja, easy, Die easy. noch ein bisschen plündern. Auch geil. Das ist immer gut, man. Minen sind geil. Hast immer gut Stuff drin. Ja, oder es gibt solche, die gehen plötzlich in Flammen auf. Ja? What the fuck? Ja, so Zeug, ne? Hallo. Hallo! Habt ihr euch endlich gefunden? Ja, ich hab's geschafft. So, ich habe den Grundriss gelegt. Das heisst, ich komme nachher auch gerade. Oh, diese, Moment, ich tue da Licht. Das war gewesen. Ah, Gold, ja gut. Ich kann kein Gold mehr nehmen, scheisse. Ich schon. Okay, gut. Bin jetzt auf 13. Hä, und ich habe keine Schaufel. Ah, ups, das vor. Ja, Bohren wir wieder. Ah, ist mein Papagei gewesen. Kannst du dir vorstellen. Hallo. Hola, señor papagayo, hola. Hola, ¿cómo está? ¿Está bien? Das wär's noch, weil du jetzt kaputt kannst. Sprachsteuerung, ne? Ja. Wieso nicht? Das wär noch. Krass, dass die Spitzhacke immer noch lebt. Ah, ich hab dann noch Klotz vorgeführt, das wundert mich nicht. Ah, jetzt ist kaputt. Machen wir da mal. Oh, ich werde viel Stein brauchen. Wo ist... Oh nein. Das ist ein dummes Viech. Haben wir so Fischli gerade? Wieso nicht? Ich habe gerade das Menü offen, ich sehe gerade auch nichts. Moment. Wo kann ich das hin tun? Ja, es Da. rennt so nach Silberfischli hier. Das schiesst mich gerade gar nicht an. Nicht? Nein, hat nichts da. Alles clear. Sacke am Arsch. Ja, da ihr schon das zweites findet, darf ich da weiterbauen? Oder bräuchtet ihr Hilfe oder wäre das zu viel? Mach, was du willst. Ich bin nur zum Helfen da. Schon könnt ihr da miteinander absprechen, wie ihr da machen wollt. Wenn du ein Green Jay hast. Genau. Genau, ich habe mir wollen Spitzhacke machen. So nämlich. Und Werkbank dabei. Yep. Und ich baue jetzt gerade da noch kurz eine Kiste, dass wir da können unnötiges Zeug rein tun. Ey, Gopf, hast du es jetzt? Nimm doch das Wasser, du bist selber. Ja, Ist ein Toastbrot noch intelligenter als du oder was? Ist ein Toastbrot noch intelligenter als du oder was? Also nein, so schlimm ist es nicht. Aber bei meiner Bezugsperson habe ich immer das Gefühl, es ist so weit, weil, keine Ahnung, sie hat bei uns Glasreiniger aufs WC-Papier geschmiert, gesprayt, weil es oben dran ja so ein Metallding hat. Und dann habe ich gefunden, so bist du, ey, du bist auch dümmer als ein Stück Toastbrot. Und sie so, ja, wieso? Ich so, ja, aufs WC-Papier go Glasreiniger sprayen, so geil, nachher den Arsch damit abwischen. Ah, Das muss herrlich tun am Arsch. Ja. So nicht. Das da mal auf. Ich sag dir dann mal Bescheid, wenn ich etwa so hoch bin wie dein Turm. Mit dem ersten. Ist gut? Ja, gut, okay. Ja. Es kommt darauf an, wie gross du machst. Ich weiss eben selber noch nicht. Ich jetzt auch mal Freude, ich habe mal ein paar 64ers. Ich mache einen Rund. Ich mache zwei Runde. Es ist vier Blöcke, dann drei Blöcke schräg, dann wieder vier Ups. Blöcke, dann wieder drei Blöcke schräg und so im Kreis. Okay. Wenn du weißt, wie ich meine. Ja. So wie eigentlich auf dem Video die untere. Ja genau, einfach rund. Das auch noch. Der Erik ist So. geil, der den Leuchtturm hat gemacht hat. Ja, der andere, der war zu viel gewesen, du. Oh, Entschuldigung. Also sagen wir es so, ich höre erst auf mit dem Alles ersten. gut, alles gut. Ich höre erst auf mit dem ersten Turm, wenn ich die Sticks, also wenn ich die Steine, die ich jetzt dabei habe, verbaut habe. Das ist 1, 2, 3, 4, 5, 64er Stacks. Also das ist ein Stein, okay. Ah. Sonst schaust du bei mir rein. Schaufeln muss ich mir auch noch machen. Brauchst du auch noch gerade irgendwas? Oh, das wäre perfekt. Schaufeln? Hast denn du genug Eisen dabei? Ich han noch vier Stück Eisen dabei. Nicht mehr so viel. Aber ich kann auch noch einen Ofen machen. Ja, voll. Das wäre super. Weil Eisen haben wir ja sonst da noch. Warte, ich komme noch dran. Nein! Dann nehme ich kurz Bruchstein und Egal. da. Jetzt bin ich ja voll verschrocken. Mehr als das jetzt sollen. Wählen hast du. Genau. Ah, du hast ja den Stream laufen, ich So. habe keine Musik laufen lassen. Scheiße. Ich vergiss das immer. Und eigentlich nur so Beats, eigentlich, wo selber produziert worden sind. Sag mal, bin ich jetzt ganz da? Ja. Ja, weißt du, solange keine GEMA drauf ist, dann Also interessiert es sind, mich nicht. Nein, schau, es sind einfach so selber, weißt du, es sind einfach nur so Beats von einem, die selber gemacht worden sind und auf YouTube gestellt worden sind. Ja, wenn er sie geschützt hat, dann geht das nicht. Ich Wenn glaube nicht, eher, dann ich glaube schon. eher weniger. Wie sehe ich das? Weil schau, es sind nur so Sachen. Ah, nein. Werbung darf? Ja, aber Werbung nein, darf Bro, sein. wenn du nicht sicher bist, dann lass es bitte. Ah, weißt du, was jetzt plötzlich kann stressen? Was soll ich jetzt da wollen? Ich schmeiß jetzt mal fort, ne? So, nämlich. Und Eisen. Ich liebe es, Löcher zu machen und Zeug zu So. Weg mit dem, geh weg! Nein, Eisenerz braucht sicher Gut. Eisen ist am Schmelzen. Hast du dir eine Schaufel gemacht? Oder soll ich? Mach ich. Ja, gerne. Ich bin jetzt grad schnell am Wegrühren, damit ich wieder. Gut. Dann Schaufel und mir Was mache heißt ich es auch eigentlich, gerade wenn der eine. eine Block kurz Schwarz. Schwarz wird? So. Das ist aber auch erst seit dem Update. Das ist. Ja, nein, weißt du, wenn du am Bauen bist und irgendwie jetzt einen Block setzt, nachher wird der ja kurz schwarz, nachher wieder sichtbar. Also eigentlich. Du meinst so. Ah, merci vielmals. Bitte schön. Der Skin verschwindet kurz und nachher kommt er wieder. Haben wir alles? Warte, ich Voll. tue schnell das raus. Ja, okay. Hast du genug? Ah ja, okay. Von 53. Längt das Ding nicht, hä? Kohle längt nicht. Ich habe noch Holz. Okay. Gut. Dann machen wir mal weiter. Nein, der darf, der Endstein darf ich nicht verbauen, dann bin ich am Arsch, wenn ich den verbaue. Mein Schwert sollte ich wieder mal reparieren. Oh. Gut, ich bin bereit zum Zubauen. So, ja, abbauen hier, ist gut. Alles klar. Oh, so geil! Ich habe die Türme so groß gemacht, dass man es sogar auf meiner Map sieht. Merci, merci. So geil! So. Gut. Essen ist aufgefüllt. So. Ah, hör auf, Papagei. Nein. Immer das Hoppla. Gefühl, ich irgendwie. Ah, Nein! Nein, habe ich jetzt da das Loch drin? Ja. Du hast auch noch Stein im Ding, wo du nicht brauchst. Ich sollte etwas so Steine haben, ist nicht viel. Schau schon mal. Ja, kein Problem, das brauchen wir für den zweiten Turm. Und sonst kannst du gerne da unten go Stein holen kommen, Bro. Da haben wir genug. Also wir haben unter ihrem Haus haben wir auch genug. Okay. Habe ich glaub. Nein, der ist falsch. Was? Ups, Höhle. Wir haben Höhle. Okay. Jetzt, da müssen wir jetzt noch ein bisschen bauen. Genau, Steine hier. Ich bin nicht die schnellste Bauerin, ich gebe nicht die meiste Tiere. Passt schon. Jetzt bin ich, glaub, so auf der Höhe von dem unteren Glas von dem Turm. Ja, sagen wir so. So, hier sind wir. Gell, wenn man von dem Turm ganz oben runtergeht, stirbt man ja. Ups. Nein, ja, es ist. Danke. Okay. Dann weiß ich's, wenn ich von meinem Turm gehe und sterbe, dann bin ich höher als deine. Nicht, dass, gut, ich habe es nicht ausprobiert, sagen wir mal so, aber Gell, ich kann da nachher, ich baue mich jetzt mal so hoch, vielleicht kann ich den Äpfel ausprobieren. Oh. Es lavert. Aber ich probiere noch schnell. Voilà, so. Voll easy. Ganz einfach. Oh, ich liebe Wasser eigentlich. Kollege, willst du aufhören, komische Geräusche machen? No, Signor. Signorita. No. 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 Oh, scheiße. Da. Ich habe jetzt gerade Probleme, ich will meinen Turm noch höher bauen. Ja, eins offen lassen. Das sieht nämlich gut aus. Warte, ich mach Okay, ja. das so. Ich überlebe gerade noch so knapp. Ah, ich nehme doch mal das. Ich überlebe gerade noch mit einem Herz. So hart. Jetzt brauche ich unbedingt mehr Stein. Zack, voilà, ups. Habe ich mir jetzt einfach die Nase gezogen. Hallo, so, jetzt. Gut. Haben wir alles 2 Blocks? Voll. Ja. Wir wollen ja da keine ungebetenen Gäste haben. So. Also mal Voilà. Chillig. Und es wird genug. Da haben wir noch Eisen. Ach, dass du es weißt, ich klau dir noch ein paar Stück. Ja, einfach, ja. Dass ich da einfach auch noch etwas habe. Nein, ich wollte auch eine Spitzhacke 2 machen. Gut. Wie viel habe ich jetzt doch so auch nicht gemacht? Nein, du hast 4, 10 gehabt. Scheiße. Hä? Noch 10, aber ich brauche noch 2. Und ich kann nur. Ja, jetzt hast du. Ich habe dann 4 genommen. Hoho. Okay. Gut. Oh, ja, sag nicht. Ich mache jetzt gerade noch so durch, dass ich noch Holz komme. Ah ja, super. Und jetzt für jetzt so gerade schnell. So. Dann können wir halt meine Dinge einsetzen. Ja. Oh, ich sehe doch schon Ressourcen. Aber doch du den Ups. Das ist falsch. So. Ja, ich will, dass du da noch machst. Bin da. Ja, genau. Hättest du es doch gewusst, dass ich es nicht kann. So. Schon wieder. Alter. Oh, Ich habe jetzt eine Höhle gefunden, mit Wasser. Obwohl, nein, das mache ich, glaube, besser. Andersrum. Ja. So, da lassen wir oben offen und machen unten dafür zu. Ja, aber das sieht so ein bisschen beschämend aus. Ja, nein, nicht wegen dem. Weißt du, falls irgendwie plötzlich ein Viech da drin wäre oder so, nachher kann es uns genau hauen. Das habe ich immer bei den Spawnen gemacht, habe ich unten auf da und das einfach mal kurz, ja, bauen. Ganz böse. Ja, gerade so, Ah, Skelett, mögen ja die Pfeile am nicht abschießen. Ja, voll. Nein, Oh, ja, super. Oh, Erde, nett. Lava. Supi. Ja, deine Schwester wird nicht blöd schauen aufs Marsch, wenn zwei neue Riesentürme dort Wow. und Tunnel vom Ah ja, Anfang. genau. Oh, okay. Gut, da haben wir gerade ein bisschen mehr. Das ist noch lustig. Auf dem Ding oben eine TNT-Kanone. Auf der Tür oben. Upsala, Entschuldigung. Habe ich gerade noch Kopf Du mit dem TNT, ich sag dir das, ey, du machst einmal einen Fehler und du fällst. Ah, nicht in eure Richtung. Gegen raus. Ja, du, wir weiss ja nie. Ah, dort unten wäre Eisen. Ja, nun, nein, jetzt möchte ich keine Eisen. Hoppla! Stauche. Ein bisschen. Ja, ich sehe so nichts. Ich kann es eben auch ein bisschen heller einstellen, aber nachher habe ich anders schon noch das Problem. Ich kann da auch noch mal so ein bisschen mehr Licht machen. Dann kannst du die Fackel sonst wieder haben. So. Aha, ja, doch, das würde im Fall super machen. Ja, Ja, okay. eine Fackel sparen. Ja, können wir doch sie so sparen, ne? Da haben wir noch mehr So. Licht. Ah, okay. Alles klar. Ja, gut. Gut. Hoppla. Ja, das ist so. Jetzt brauche ich noch ein bisschen Erde. Ich muss sagen, der 3D-Effekt, oder was das immer soll sein. Irgendwie, keine Ahnung, das ist so ein bisschen. Da hast du aus dem Augenwinkel siehst du etwas. Warte schnell. Hey, wo ich das Also, Ja, was wir an Eisen haben, das haben wir an Eisen. Das ist so, das ist so. So, jetzt. Oh. Du baust weiter, willst du keine Dias? Schau mal da rüber. Oh. Ah ja, okay, das klingt auch cool. Gott weiss, ich habe es eben nur per Zufall gesehen, weil ich da hoch Cool. Das Labulazeli, blu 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 bla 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 Lazeli brauche ich. Das Laber ist Lazuli. Ja, das Laberlazeli. Schlabi, schlabi, labi. Schlabulazeli, genau. Schlabulazuli. Also das gibt's im Fall wirklich, das haben sie früher gebraucht gehabt, zum Bibel blau malen. Also das Blaue in der Bibel hinein und so. Das Lapis Lazuli. Ja genau, als Farbe. Ja, das ist ein Stein. Das ist ja so. Ich finde es voll cool, du lernst bei Minecraft noch Sachen. So. Ich baue da gerade noch ein bisschen Kohle ab. Scheiße, jetzt hätte ich gerade mal können erzählen, wie viele Blöcke das hoch ist. Ich bin ein dummes. Ja, das bist du. Aber das sind wir ja alle. Das kann passieren. Ah ja, super. Noch Sand. Ja, läuft. Ah, schon wieder. Yes. Läuft. Ich habe voll vergessen, wenn ich sneake, kann ich ja gar nicht runterfallen. Das ist ja so. Ich vergesse das die ganze Zeit. Am Anfang bin ich es nur so umeinander geschlichen, weil ich ein bisschen einschüchternd war. Aber mittlerweile macht man Ja, jetzt ist auf der Höhe, wo ich bin, muss ich langsam. Das Problem ist, du kannst dich auch selbst überschätzen plötzlich. Ja. Ich bin jetzt höher als dein Turm. Weißt du, was passiert mit solchen? Was? Alter, dein Papagei da am Durchdrehen. Warte! Huren einfach. Wieso meinst du? Ja, eben. Wo kommt Turm Nur weil ich einen Turm jetzt baue. Nein! Hat jetzt nur wollen herausfordern. Ein bisschen. Mini. Ja, nur. Da hinten hat es wieder Erde. Jawohl. So, ich kann mir auch den Klotz aus den Augen suchen. Oh, ups. Obwohl, weißt du, was ich jetzt eigentlich mal sollte machen? Da bei euch ein Bett setzen und mal meinen Spawnpunkt machen. Ja. Also, ich komme nachher wieder. Schnell, warte, bevor du gehst. Nimmst du gerade noch raus mit am besten? Alles klar. Du unterwegs noch ein bisschen runterfallen. Mach ich. Und kann nachher sich, wenn er aus dem Tunnel rauskommt, soll er sich einfach einmal umdrehen. Das ist schön. Ich glaube, ich habe das Richtige gegeben. Ja. Jawohl. Tipptopp. Gut. Alles klar. Bis nachher. Ah, oder noch etwas Cooles wäre so, ich glaube, ich bin da nächstens irgendwie am Kollabieren. Alles klar. Moment, ich Ich habe zwar kann. Kekse, aber die Kekse, die leben nicht lang. Die geben nur eins. Ja. Darum esse ich meine Zauberöpfel die ganze Zeit. Oh, fein. Kein Ding. Oh, cool. Ja, in der Base hat es doch aber keinen gehabt. Hat das nicht alles gebraucht. Bin ich jetzt an den Kisten vorbeigerannt? Wir sind schon um einiges Ah ja, voll, stimmt. Sie sind weitergefahren. Ja, voll. Müsstet's. Also Ah, wenn ich jetzt jetzt kann auf ich der nicht mehr. einen Seite auf der Mauer von meinem Ding stehe und überall schaue, sehe ich den Turm gar nicht. Scheiße, ich bin Ja, langsam glaub ich schon eigentlich ein hätte bisschen. ich die Einstellung ein bisschen anders wollen, aber der ruckt die Ferne so. Yay, ich bin da. Es ist 200 Meter weiter hinten. Ja, das zweite Höch bist einfach schon um einiges schneller. Voll. Ist wurscht, heute kommt mit dem Abend, ich gehe um. Ja, vor allem wenn Eigentlich sie. dann fertig haben. Was? Drum, ja, Ja, und ich wollte eben meine zwei Türme bis dann fertig haben. Gut, also ein Stack Eisen hat's denn da wieder in der Kiste. Ja? Ja, Subi. Erde, Ah, ja. ich habe eh noch genug. Fix habe ich noch genug Zeit, Mann. So, hör auf, es ist kein Zombie rum. Was ist denn da? Nein, aber dass mein Papagei wieder habe gefunden und ich verloren habe, dann, das ist zu geil. Ja, schon. Aber vor allem an Koordinaten, die gar nicht durch sind. Eben, der findet Ja. immer einen Weg. Nein, ich war am Tunnel bauen gewesen und plötzlich höre ich irgendwie einen Papagei. Hä? Ich habe keinen Papagei von daheim mitgebracht. Das ist mein anderer Tier. Ich weiß nicht, soll ich noch höher? Ja, da musst du, es ist dein Boden. Ja, wenn ich zurückkomme, versteht ihr meine Frage. Ich sehe jetzt Ah, insgesamt yes. zwei Villager dort. Einfach mal zur Sicherheit. Ja. Jetzt ist es garantiert, ja. Du, aber ich habe ein Problem. Weißt du vielleicht, woher das rührt? Ich habe jetzt ja meinen Spawnpunkt hier, die Heime. Jetzt bin ich aber das letzte Mal, als ich gestorben bin, bin ich plötzlich auf dem Dach wieder, habe ich mich wieder gefunden. Und zwar nicht in meinem Spawnpunkt. Und das Okay. passiert mir die letzte häufiger. Ich Ja, bin wenn schon du länger online da. gehst, also wenn du online, Ah, scheisse. also wenn du einfach, glaub, offline gehst, spawnst du einfach an dem Punkt, wo du gerade offline gegangen bist. So. Ah, mein Papagei, komm raus. Du bist auch ein Honk. Du musst denken, 25. Scheisse, ich hab den Tunnel verflucht. Die Flut kommt, alle raus! Die rote Flut! Nein, ich kann nicht mehr. Blöde. Ah, die braune Flut, alles klar. Okay. So, ich muss Au, mein Hals. jetzt leveln. Mich würde es mal wundern, wie viel Blöcke das der hoch ist, aber ich glaube schon genug hoch. Hey, hallo? Loch setzen. Ah, so jetzt. Dass es mich nicht gerade davor spült, ja. So, üben und setzen. Jawohl. Wie weit führen muss ich das echt noch machen? Lass jetzt mein Papagei am Boden. So, jetzt. Gut, jetzt kann ich weitermachen. Oh, Schüssel, plötzlich ist Wasser am Ding. Komm, hopp, rauf. Das ist der Eck. Ah, weißt du was, ich kann da oben mal noch schauen, ob ich noch ein bisschen Food kann mitnehmen. Lässig gemacht. Nein, nicht Bilderkiste, danke. Ist zwar lässig gemacht, aber du hast ständig mit irgendwelchen Monstern zu tun. Du hast Die beim Erik. Ja. Und ich komme da gerade in eine riesengroße Höhle rein. What the fuck? Wo bin ich? Hey, Ach du Scheiße. Was ist denn? Nein, ehrlich, ich sehe das. Ja. Oh, Loch. Also, wenn ich jetzt da irgendetwas finde, wenn wir das dann natürlich einfach wieder ersetzen. Ja, es gibt Leute, die verstehen das Prinzip nicht im Fall. Das läuft gar nicht, Mann. Kann ich jetzt sagen, wenn man etwas tut, auslehnen, dann tut es auch wieder her. Voll. Ausser der Erik hat gefunden, man dürfte Base plündern. Aber ich finde es nicht mal schlecht. Ich habe gesagt, die kann man gleich noch weiter nutzen. Die muss man ja nicht unbedingt jetzt plündern. Und dann hat sie nicht Ja. Oder? Das ist jetzt einfach so Zwischenbase für unterwegs. Ja, oder du kannst dort natürlich schon das Lager einrichten. Das Problem ist einfach, du kannst draussen nie etwas richtig machen, weil du ständig irgendwelche Creeps oder Teufels um dich herum hast. Und das ist einfach scheiße. Voll geil, von meinem Turm können wir jetzt das ganze Zeug, das wir bis jetzt gebaut haben, überblicken und ich sehe alle beide Villager-Dörfer. Kann man. Aha, der andere. Weiß nicht, was das ist. Kann man das Und ich ernten? glaube, ich bin sogar höher als Berge rundum. Jawohl. Sehr gut. Okay. Wenn es mir recht ist. Also ich probiere jetzt mal etwas aus. Ja. So geil! Es funktioniert! Es funktioniert! Vom Ding auf und runter kommt man in den Äpfel fressen und man überlebt. Ja, macht Sinn. So geil! Es funktioniert wirklich! Du, ich muss jetzt still machen, gell? So geil! Nein, ich gehe jetzt aber nochmal rauf zum Schauen, wie viele Dinge das sind. So, jetzt zu. Oder gibt es noch mehr Überraschungen? Jo. Das ist ja abartig. Und so läuft das nämlich, Leute. Man kann abernten und dann wieder alles setzen, was man genommen hat. Jetzt wird's So. lustig. Jetzt wird's lustig. Ah, das ist okay. Gib mir doch vielleicht ein bisschen. Ich unterlasse mir jetzt jeden Kommentar dazu. Ja, du könntest schon. Das Problem wäre die Antwort natürlich. Ja, du. Nein, Glaub, da habe ich schon jenstes gehört, so als Antwort. Es ist mein Humor, mit dem muss ich leben. Ja. Also wenn man das selber nicht mehr damit kann leben, dann. Das ist so, dann sollte man sich überlegen, ob es der richtige Humor für einen ist. Genau. Also wenn er einem ständig im Weg steht, dann ist es etwas anderes. Ja, Humor ist gut, der ist gut. Meine Humor ist so schwarz, hat letztens geklaut meine Fahrrad. Ich muss noch eine Schicht weiter rauf und dann ist mein Turm 40 Blöcke hoch. Nice, nice. Nein, ich lass jetzt mal noch so. Nein, ja, So geil, ich habe schon ein Hühnchen gefangen, das bei mir reingeflogen ist im einen Turm. Oho. Du aber gell, bist lieb zu Tieren, hä? Das ist ganz klar. Ja, Nein, du, ich wenn lass sie in alles den Turm hineinflattern, dann, huf, Ja, würde dann ich nicht sind's meine machen. Tiere. Dann sind's meine Tiere. Ja, es ist vor allem dein Turm. Und dein Turm musst du ja schon beschützen vor diesen komischen Hühnern. Ja. Ich bin da hinter dir. Nein. Nein. Ich höre irgendwie, entweder ist es ein Papagei oder tatsächlich ein Kind. Und das scheisst mich jetzt gerade an. Wo bist du gewesen? Ja, wie sieht's da aus? Das war nicht nicht, egal. Werkzeug hast du noch alles? Ich renne da mit einer Diamantspitzhacke rum. Ah ja, voll easy. Ja, ich kann dir sonst auch noch mal eine Eisenspitzhacke machen, gell? Dass du den Diamant Ich nicht musst glaube, wir brauchen. sind noch gar nicht einmal so weit, ne? Was haben wir jetzt gerade mal 600? Wir müssen etwa noch, was sind 700. so viel wie jetzt. Ja. Nice. Also wo sind die Positionen? Ich bin bei 445 minus 1127. Es sollte eigentlich tun, es sollte eigentlich nicht mehr so weit, allzu weit gehen. Doch, weil vorne ist ja Ah, ja. alles Hügel ist. Oh. Ja. Hab ich gesagt. So. Darum sage ich ja. Steine habe ich noch? Ja, noch genug Steine. Das Ich brauche wieder ganz viel. Motto essen. Ist das eine Kiste? Dieser Weg wird ein langer sein. Dieser Weg wird steinig und schwer. Nicht mehr Nein. viele wirst du Wirst dir du einig dir sein. einig sein? Denn dieses Leben bietet so viel mehr als diesen Scheißtunnel. Ja, dir kann man auch nicht mehr helfen, wie euch. Was? Wem kann man helfen? Nein, eben, uns kann man allen nicht mehr helfen. Das ist vorbei. Also, absolut. Hallo. Okay. Wieso Ja. jetzt hier? Leckt's mich am Wenn du vorher im Tunnel Kies gegraben hast. Ja, nein, nicht jetzt der Kack hier. Komm, ich setze ihn her. Ich weiss, kann ja hier auch sitzen. Und ich baue da mal oben zu. Ja, der D ist auch zwei Hörerinnen zugetan. Yes. It's nice. Dass ich mal nicht so schnell bin, wie ich eigentlich will. Ja, läuft doch. Wo ist das Problem? Nimmt mich ein Wunder, was er zu meinen Türmen sagt. Ich will nichts zu deinem Turm sagen. Komm schnell. Oh, jemand. Kommt das nice? Kann ich dich jetzt versorgen? Das ist das Gäbige an diesem Scheisskind. Entschuldigung. Moment. Ich glaube, ich habe dir jetzt die Schaufel voll an den Kopf gehauen, Mann. Tut mir leid. Ja, echt jetzt? Ja, du, kann mal passieren, so etwas. Komm jetzt da, hü, hopp, da, hü, da, gib was hast. Oh, hoppla, Entschuldigung. Hopp, hopp, ups. Ja, runtergefallen, da, weißt du noch. Oh, maybe ein bisschen. Hey, jetzt regt mich auf, jetzt da. Check, so, fertig, aus die Maus. Steinchen setzen bei so einem. So sind wir schnell auf. Jo. So, jetzt. Soli. Zack, zack, zack. Komm, dann machen wir komplett zu, ne? Oh ja. Glaub, Fackel noch setzen. Yay! Oh, Oh. Ja, Mann, denn das schwarze Gold ist weiß geworden. Ich meine, egal. Yeah, ich sehe zwar gar nichts. Ah, jetzt. Lava. Cool. Ich mag Lava. Es ist so schön warm. Ey! Ja, wow. Nicht. Oh, Entschuldigung. Ab im Dunkeln. Yay. So, ja, kommt gut. Ey, jetzt kann ich endlich einmal Bruchsteine loswerden. Oh, Apis, Lapis. So. Jawohl. Oh, ich wieder eins getötet. Gell, Walti, wie ist das gegangen? Na, so lange eins gering holen, bis einer stirbt. Wieder auch gut, ne? Ja. Tick, tick, tick. Ah, okay. Wow. Warte, klopft es mir jetzt gerade. Ich muss jetzt. Hoppla! Das kommt davon, wenn ich mich sehe. Muss das sein? Oh! Unten dran Lava, hä? Ha, cool. Oh, gerade noch verwünscht. Knebe. Das hätte ich jetzt. So. Ups. Gut, es wäre nicht das erste Mal, dass ich mich lebendig würde begraben. Ja, kann ich auch. Bist schnell unterwegs, baust oben ab. Ja. Ah, das ist mir das erste Mal passiert, als ich mich lebendig begraben, als ich unterwegs habe musste nächtigen und einfach nicht mehr daran gedacht habe, dass ich vielleicht drei Blöcke Holz baue, wenn ich schlafen. Ja, das kann passieren. Das sollte man dann, habe ich ja. plötzlich wieder irgendwie nicht gut gekommen. Ja, das macht dann ab und zu ein bisschen Kopfweh. Richtig. Aber nur ein bisschen. Ach, hey. Was war das? Ah, nicht, ich bin noch kurz in dir drin. Ich meine, ich bin durch dich durchgelaufen. Hast du mein Innerstes gesehen? Voll. Ui. Ah, ich liebe das. Ja. Macht so nicht und bauen. Ups, Entschuldigung. Ja. Der ist für dich, extra für dich. Ich finde dich so nett, ich schenke dir jetzt so aus Prinzip extra Stein. Einfach mal so, ja, oh ja. Oh, ich sehe da vorne etwas. Mine! Mine! Nein, nein. Tu es, gönn dir. Hol dir den Lapis. Ich nehme nicht. Jetzt macht es keinen Spass mehr. Von einem Geschenk, das kann sein. Das ist eins zu viel. Nein, das geht nicht. Nein. Nein, nein, das Leben ist vorbei, hör auf! Aber weißt du was, dann aus Prinzip klaue ich ihn dir jetzt. Ja, du nur zu, ne? Oh, da, ah, da, zumachen, ne? Oh! Oh, aber weißt du was? Bevor ich da überhaupt etwas zumache. Die muss ich mir jetzt gönnen. Okay. Ja, nein, ist voll okay im Fall. Ist voll okay. Das ist mir voll egal im Fall. Na, okay, dann okay. Ey, ich geh schnell eins rauchen, komm grad wieder. Ja, nein, jetzt lass mich noch allein. Ja. Hey, Ich lade dich mit ihr allein. Aber es ist gemein. Ich weiß, darum lade ich dich mit ihr allein. Sie kann sich an dir austoben, wie sie will. Voll fies. Kommst schon wieder retour, gell? Ja. Bis dann, nachher wirst du gefickt. So, da noch zumachen. Ich kann noch hinterher laufen. Es geht ja dazu. Nicht ernsthaft, oder? Ja, man kann sich auch doppelte Arbeit machen, das ist kein Problem. Warte, das ist ja, wie viel jetzt? Idee, du. So. Lenkt das oder müssen wir da noch zutun? Das lenkt. Das ist voll okay. Einfach da auf der Seite noch zu und da. Ja, sag mal. Sodli. Was habe ich die ganze Zeit für ein Geräusch? Hä? Ein Zwerg ist größer, als man glaubt. Ein Zwerg, das Größte überhaupt. Ein Zwerg. Also komme ich mir an. Mit 1,57 bin ich auch ein bisschen Zwerg. Nein, laut ihr Ja, bin ich du. Ultra-Zwerg und meine Schwester ist ja Hobbit. Da hat's noch Gold. Okay. Ja, aber du, für Frauen ist das voll easy, wenn die kleiner sind. Ja gut, also mein Ex ist auch fast 2 Meter groß. Ja, eben. Ich wette, das hat der auch nicht gestört. Ja, es hat einfach, wenn du so den Spitznamen bekommst, dick und doof, Ja. bist du dann irgendwie da auch nicht mehr. Ja, ich habe den Spitznamen auch gehabt, aber für mich hat beides gegolten. Echt? Ja, doof ist kein Mensch. Ja, lernst mich schon noch kennen, keine Angst. Nein, doof ist wirklich absolut kein Mensch. Ah, ich will haben. Hat gedacht, ich lade auch noch einen über uns, ist Lava, nicht nach oben graben. Lieb. Gell? Ich sehe es gerade, das tropft. Ja, ist mir auf den Kopf getropft, hat weh da. Hey, Oh, jetzt brauche ich da ein bisschen Help. Oh, schau weißt hier. du was? Take it, ich muss ein neues Dings ausrüsten. So. Hey, da hat es mehr, schau jetzt. Dann hat's ja eine für dich und eine für mich. Es hat sicher nicht nur zwei, siehst du? Ah, voilà. Ah, nimm dir nicht. Gracias! Hey. Ja, bitte sehr. Weißt du, es gibt Leute, die betteln da um ein paar Franken und ich um Diamanten geschenkt über. Ja, wenn das solche, die sind so Kidnapper da innen, weißt du? Verteilen. Und ja nicht sagen, dass man etwas gefunden hat. Merkst du das meistens an, wenn es plötzlich so ruhig ist? So voll am Reden zuerst und dann auf einmal pssst, Und abbauen. dann denkst du so, oh, was war das? Ne? Hast du etwas gefunden? Nein, noch nicht. Ja, ist schon gut. Nein, da ist nichts, da ist gar nichts. Mich nicht sprechen deutsche Sprache, sorry. Oh, ich glaube, ich helfe dir ein bisschen. Du bist da gerade ziemlich heftig. Dankeschön. Ja, so. Bitte. Dafür baue ich da über uns wieder zu. Ja, haben wir So. da eigentlich irgendwie. Oh ja. Oh, ja gut, wenn es oben zu ist, spielt es keine Rolle. Ja, da habe ich es amigs sein lassen, wenn ich sehe, dass oben nicht zu ist. Ja, du, weißt du, das passt gerade, dann kann man da einfach so durchspeeden, wenn man am Rennen ist. Jo. Ja, wer hat die Schaufel mögen? Bravo. Jetzt habe ich gar keine mehr. Ich habe noch eine. Ah, doch. Ich habe ja noch eine. Ah, voll, ich habe zwei gemacht. Jo, sehr gut. Ey, was schmeiß ich mit Keks fort? Ich möchte einen Keks haben. Hör auf, mit Keksen zu schmeißen. Was geht da los? Ich habe mich gesehen, ich kann ihn nicht mehr nehmen. Oh no. Scheiß drauf. Kekse! Du nur Monster. Ja, Mann! Geil, geil, das kannst du auch noch nice. Ja, logisch. Krümelmonster. Ja, welches? Das von der Sesamstraße oder das von dem Apfel? Beide. Sind beide geil. Hallo, hallo. Jetzt habe ich schon gleich. So, und da hat's dann noch Eisen. Und ich sehe wieder mal nichts. Gar nichts, ne? Ja, ich glaube, das geht meinen Zuschauern die ganze Zeit auch so. Ja, der Erik ruft. Oh, Hänger. Voll. Ey! Geht's noch? Was? Ich habe komplett den Hänger. Ja, voll, ich auch. Verbindung abgebrochen. Voll Hahn. Böse, böse, Oh böse. nee. Ja gut, ich würde sagen, ich muss mich eh langsam mal bereit machen und so. Ich beende mal den Stream da. Später gibt's dann wieder einen. Danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt da bei uns im Tunnel. Mit uns beiden da im dunklen Loch am Versiffen. Ja, voll. Ja, ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace. Oh je.